Repeat these phrases until you have fully learned them. The coffee I always drink a cup of coffee in the morning. Am Morgen trinke ich immer eine Tasse Kaffee. I always drink a cup of coffee in the morning. I like my coffee with milk. I like my coffee with milk. The coffee smells wonderful. Der Kaffee duftet herrlich. The coffee smells wonderful. Der Kaffee duftet herrlich. The coffee is hot. Der Kaffee ist heiß. The coffee is hot. Der Kaffee ist heiß. The wine The wine tastes delicious. Der Wein schmeckt köstlich. Der Wein schmeckt köstlich. We opened a bottle of wine for dinner. Wir haben eine Flasche Wein zum Abendessen geöffnet. We opened a bottle of wine for dinner. Wir haben eine Flasche Wein zum Abendessen geöffnet. The vineyard is on the slope. Der Weinberg liegt am Hang. The vineyard is on the slope. The vineyard is on the slope. Der Weinberg liegt am Hang. This wine is from France. Dieser Wein ist aus Frankreich. This wine is from France. Dieser Wein ist aus Frankreich. Der Apfel ist frisch und saftig. Der Apfel ist frisch und saftig. Ich esse gerne grüne Äpfel. Ich esse gerne grüne Äpfel. Ich esse gerne grüne Äpfel. Der Apfel blüht im Frühling. The apple has a red skin. Der Apfel hat eine rote Schale. Der Apfel hat eine rote Schale. Der Ball. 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 Der Ball ist rund. Der Ball ist rund. Der Ball fliegt hoch in die Luft. Der Ball fliegt hoch in die Luft. Der Ball ist rund. Ich fange ein screw. Ich fange den Ball. Ich fange den Ball. Ich fange den Ball. Der Ball. Der Ball. Der Computer Der Computer steht auf dem Schreibtisch. Der Computer steht auf dem Schreibtisch. Ich arbeite viel am Computer. Der Computer hat einen großen Bildschirm. Der Computer hat einen großen Bildschirm. Der Computer macht das Leben einfacher. Der Computer macht das Leben einfacher. Er ist jetzt der Computer kommt.